Hola! Entrez, asseyez-vous. Je ne restez pas debout. Oyez, brave gens. Oje. Das Geschichte, die mir Rechid erzählen, hat sich für lange Zeit abgespielt. Vielleicht im Mittelalter? Man weiß es nicht mehr. Auf jeden Fall, Schluppkappen sind noch nicht erfunden gewesen. C'était il y a très longtemps. On n'avait pas encore inventé la poudre. Es ist die Geschichte von den Gescheiten, wie dumm, taub, hohl und Blödsinn waren. C'est l'histoire de gens intelligents qui un jour sont devenus sots, imbéciles, stupides, niais, bouchés, burnés, bouchés, burnés, crétins, idiots, abrutis, ahuris, en un mot, bêtes. Mit es im Elsass, ein bisschen hoch in der Nordvogesen, Dans la partie septentrionale du Grand Est, ist ein Dorf, wie Städtel heisst, und seine Einwohner sind städtlich. Es sind komische Leute. Alles, was sie nehmen, machen sie falsch, letzt und umgekehrt. Sie glauben alles, was man ihnen erzählt. dans le village de Stetl, les Stettlers prenaient tout au pied de la lettre. Ah, ça ne tourne pas, rangez-vous. Mais ça doit être une erreur, mon brave. Nous n'entendons rien tourner. Ou un autre jour, Mais c'est vraiment le trou du cul du monde par ici. Mais non, cher monsieur, nous ne sentons rien. Wenn ihnen ein Fremder sagt, Ha! Geschichtwald mit Praterzügen out. gehen Sie heim, holen Nabeleisen, Hämmer, Motorsäge, Sprengstoff und alles Mögliche, kommen zurück und sagen stolz. Mann, das ist ein Irrtum. Wir haben den ganzen Bahn abgeklopft. Wir haben kein einziges Brett gesehen. Wie kann man nur so dumm sein? Aber Natürlich ist in kurzer Zeit Städtels Loch die Mann Nummer 1 war im ganzen Land. Jetzt muss ich euch etwas verraten. Die Städtler, die sind nicht so dumm gewesen. Die haben sich nur so dumm dran gestellt. quoi? Ils faisaient seulement semblant d'être bêtes. Ja, warum? Oui, pourquoi? Jetzt spitze mal gut durch, das ist eine ganze Geschichte. Früher, lang etwas Städtler durch ihre sprichwörtlich Dummheit berühmt sind worden, sind sie sogar besonders gescheit, erfindungsreich und für jede Arbeit, für jedes Geschäft und für die anspruchsvollsten Aufgaben hochbegabt gewesen. Donc, avant d'être réputés pour leur intelligence, pour leur bêtise, ils l'étaient pour leur suprême intelligence. Ah bon, Meinsch? On devait se les On arracher. devait se les arracher dans les ministères. So gescheit und durchtrieben, dass man sich im ganzen Land und auch wieder um ihre Ratschläge verschlagen hat. Jede Verwaltung, jede Regierung, jedes Ministerium, jeder König hat unbedingt einen Städtler neben sich mit dem Hund. Der Kronprinz von Ungarn ist meine Meinung über das neue Uniform von seiner Geheimpolizei, dass man so wieder mehr kennt. Vor 3-4 Monaten komme ich nicht heim. Au revoir, Schatzele. je dois aller chez le pape Pie III, 14-16, comme conseiller. Il veut arrondir les angles avec les protestants. Ah, au revoir, Schatzele. Au revoir, Schatzele.
Der Sultan braucht mir nie Hilfe, für seine Harem zu bändigen. Kinder, der Papa wird in Paris verlangen, für die Sache mit dem Prélèvement à la source zu regeln. Oh, da habe ich für ein paar Monate. Ok, Schatzele. Au revoir, Schatzele, als Moff. Meilleur ouvrier de France. Muss ich mit la Durée einspringen? Für Macron zu bauen. Gloire, fortune, titres et médailles pour eux. Et pendant ce temps, qui fait tout le boulot? C'est nous! Ja, unsere Männer haben es gehört bei der WIP. Und wer muss sich da noch mal alles bekümmern? Wir Frauen. Hacket aber Gassenmeier. Bitte schweißen Velo flicken. Handeln, merken, kassieren. Schön halten hoch, schneiden Zähne runter. Doch der Kandelputzer Ricola feiern. Hopfen, zopfen, Bullen rupfen, Bier, Bräuen. Hol schneiden Saien, hovla. Gendarmenglocken in der Brettiche. Schuhsohlen, Puppen machen. Tiene Ming machen. Und noch Sport am Ofen im Ochsen am Stammtisch sitzen. Elles disent qu'il y a beaucoup de choses à faire. Sogar für eine Frau ist das zu viel. Viel zu viel. Und alles geht Schießgassen ab. Verrecktes Vieh, verfühlte Ernte, verschlagene Hausfenster, freie, unverschämte Kinder und kirche Urschlatrize. Catastrophe. Tout allait de travers au pays de Stettel. Les femmes n'y suffisaient plus. À force de travail, les voilà devenues courbées, laides, grimaçantes, ratatinées, usées. 10 Jahre älter, krumm, bucklig. Abgeschafft, abgeragert, abgeschufft. Miserabel. Und wicht. Und mit. Jetzt ist Zeit für ein Burnout. Elles décidèrent d'écrire au mari une lettre bien sentie. Heim, kommen. Hopp. Höchste Eisenbahn, hopp. Schunsch. Steins! Fertig! Aufs Schlimmste gefasst, verlassen die Männer sofort ihre noblen Stellungen und fahren aus alle Himmelsrichtungen Tali schnurstracks heim. Les maris obtempérèrent et rentrèrent ventre à terre. Wie sie gesehen haben, in welchem Zustand der Städtel ist, haben sie die Arme gegen den Himmel gestreckt. En voyant le triste spectacle de leur cité, les bras leur en tombèrent. Les bras leur en tombèrent. Ah, eh. Tombèrent! Voilà, seiner wie ihre Gescheitheit uns angeführt hat. Voyez où nous a mené votre intelligence à la noix, mondialement reconnue. Sprachlos und von der Socke gehen die Männer sich aber zuerst leihen. Et les hommes décidèrent d'aller se coucher. Ein paar da drauf, im Ochsen, vor einem Seidel. Ja. Jo. Yeah. Ein paar Bier später. Ja. Jojo. Was kann man noch machen? Et là dehors, il y a 4, 5, 6, non, il y a une douzaine d'émissaires, d'ambassadeurs, de délégués. Ils vous réclament de toute urgence auprès de leurs autorités. Was? Da Hüse sind schon wieder ein Dutzend Boote von der ganzen Welt. Schicken Sie vor, diesmal behalten wir unsere Gescheitheit für uns selber stehen. D'accord, vous voulez vous occuper de vos oignons, mais moi je leur dis quoi? Es tut uns leid, wir haben alle den Schick und Cognac. Désolé, ils ont tous la grippe de Bavière. So, die haben wir los, bringen noch ein Böi und ein paar Bratschalen dazu. Diesmal will wir uns die Sache mal kräftig überleihen. Et ils se mirent à réfléchir intensément, jusqu'à ce qu'au bout de la 6e tournée, Schweini, le porcher de Schweineseppel, s'exclame: Ich hab's! Eureka, il l'a! Ihr müsst wissen, dass
der Schweineseppel eine lange Zeit Stadtarchitekt in Pisa gewesen ist und der den berühmten schiefen Turm gebaut hat. Er zählt also als besonders intelligent. Schweinesepp a été architecte en chef à Pise, la célèbre tour. C'est lui, une pointure donc. Ich hab's. Gescheitheit ist an allem schuld. Nur mit Dummheit kann uns retten. L'intelligence a fait notre malheur, la bêtise fera notre bonheur. Ah bon, Mensch? Wir haben keine andere Wahl. Wir müssen uns dumm anstellen, sonst lassen uns die König und andere Obrigkeiten. Nehmen uns in Ruhe. Ah bon? Tu dis, pour que les rois et tous les autres nous laissent en paix, faisons semblant d'être idiots. Ja, Pour vivre heureux, faisons les neuneux. aber wie macht man das, für sich dumm zu stellen? Le forgeron demande comment faire le neuneu. Es ist nicht einfach. Für dumm zu scheinen, ohne dumm zu sein, muss man schlau sein. Paraître bête sans l'être, c'est tout un art. Aber mehr gescheite Leute sollten das anbringen. Yes, we can! Das schaffen wir. Bravo! Dumm sind, das ist schon mal nichts anderes. 2 Monate lang haben sie das sich dummstellen geheim und intensiv trainiert. Alors commença un intense travail pour paraître bête. Tous y prenaient un malin plaisir. Seul l'instituteur émit des doutes. Aussi vrai qu'en forgeant, on devient forgeron, j'ai bien peur qu'en bêlant, on ne devienne mouton. Der Schulmeister meint, spielt einer der gescheit, wird er noch lange nicht gescheit. Spielt aber einer der dumm, kann er tatsächlich dumm werden. Da haben sie ihn alle ausgelacht. Nein, man kein Schulkind, weiss mit der Reps. Und so kommt bald erst Schnapsidee offiziell ans Tageslicht. Der Beutel von der neuen Mairie dreieckig. Alors, une étincelle jaillit. Projet. C'est encore pas l'état, Ah. ça longtemps pas. Le projet de Schweinesepp de construire une mairie triangulaire remporta tous les suffrages. Dreieckige Mairie ist viel sehenswerter als Schieferturm. Hey, unser Städtel macht berühmter als die Pisa. Was, Pizza? Nicht Pizza, Pisa. Qui veut faire une pizza? Wir wären berühmt. Dumm, aber berühmt. Ja, auch dumme waren gerne berühmt. Zahlen wir schon. Les Stettler décidèrent de construire une mairie triangulaire afin de devenir populaire. Car depuis toujours, la célébrité n'exclut pas la stupidité. An der Arbeit! Au boulot! Au boulot! Moi je m'appelle Philippe, je suis déposé, chaussé. Et voici mon équipe, tous de braves ouvriers. Le matin dès l'aurore, quand le soleil n'est pas haut, quand vous dormez encore, nous on va au boulot. Moi je conduis la brouette, sens dessus, sens dessous. Mais faut pas que l'on y mette trop de Caillou. Dit wordt die fongenabel Mairie ganz offiziell und feierlich Inauguriert, ingeweiht. engeveillé. Alle Städtler sind da, im besonders Kleid. Tous les Stettler sont présents en dimanche costume. Und singen uns voller Brust. Mairie, die hat Dreiecke, Dreiecke hat Mairie. Und hat sie nicht Dreiecke, so wär's
wird es wohl nichts schief gehen. Jetzt dürfen endlich die Städtler in das prachtvolle Gebäude hin. Enfin, les Stettler, émerveillés, pénètrent dans la nouvelle, magnifique maison du peuple. Wir sind die Ersten drinnen, gehen sie einer über den anderen, stolpern über fremde Fes, vertreten über die Hände und rufen: Stoß doch nicht! Ja, das ist der Shetland, wuchsen von einem Eck ins andere, Flöschen. Ritze Millionen Dunkelwackel oder wohl! Die von drinnen wollen uns, die von drüssen wollen hin, bis als alle wieder drüssen im Freien landen. Une belle pagaille. Ils sortent de là, couverts de bleu, de bosse, de cocards. Les pieds ont bouilli, les épaules démises, les nez en sang, les oreilles arrachées. À l'intérieur, ils sont tous tombés les uns sur les autres. Que s'est-il donc passé? Nog ganz bedepper, lösen Sie sich schon da an. Was zum Teufel ist denn da hinten passiert? Das Neimerie ist unsere Schwarze. Ich glaube, da hinten ist alles stockfinster. Vailleur! Chapi, le savetier, fait remarquer que dans la nouvelle mairie, il fait sombre. Ils sont tous stupéfaits par tant de clairvoyance. Ja, aber warum ist in unserer Mairie stockfinster? Warum? Ja, warum? Warum? Ich hab's. Aber ich glaube wohl, in unserer Mairie ist kein Licht. Ja, du hast ja recht. In unserer Mairie ist stockfinster, weil in unserer Mairie kein Licht ist. Timidement, Schneider le tailleur émet l'hypothèse que l'obscurité est peut-être due à l'absence de lumière. Une telle vérité les laisse sans voix. Pour la retrouver, il leur faut une bonne bière qu'ils s'empressent d'aller boire le soir même à l'auberge au bœuf qui daube. Noch 3 Tournee dunkles Bild stellen die Städtler endlich eine Tournee helles. Und noch geht dem Pompier-Chef ein Licht auf. Alors, une étincelle jaillit dans l'esprit étincelant de Zippo, le chef des pompiers. Das Licht ist ein Element. Genau wie das Wasser, die Erde oder das Bier. Und wie treibt man das Wasser in die Häuser? Wie? Schlich. Mit Eimer. Also mit mir selber machen. Mit dem Licht. Élémentaire, mes chers Stettler. Procédons avec la lumière comme on le fait avec l'eau. Portons-la dans la mairie à plein seau. So machen wir's. Voilà la solution. Am anderen Morgen, oh verdeckel, das muss man gesehen haben. Ganz Städtel ist da, mit Schäufeln, Spaten, Besen, Gabeln, Suppenlöffel, viele Eimer, Fässer, Kessel, Kehrt, Spritzkannen, Milchkannen, Flaschen, Wäschkehrt, Kommissionen, Taschen, Schübkehrisch, Kasserollen, Kokotte, Minute, Grumbeeren, Säck, mit Licht und raus in die Mairie. Kinder schnappen Mieler voll Licht und Spitzen sind die Mairie. Manche spannen Netze, stellen Fallen für den geringsten Sonnenstrahl zu fangen. Le lendemain, les Stettler arrivent munis de tous les récipients possibles et imaginables qu'ils remplissent de lumière pour les déverser ensuite dans leur mairie. Noch einen ganzen Tag Arbeit, wie draussen finster ist geworden, haben sie gedacht. So, jetzt haben wir's geschafft. Das ganze Licht ist drin. Quand le jour commence à baisser, ils se disent fièrement: Voilà, on a rentré toute la lumière. Ça, c'est fait. Noch batschnass geschwitzt, geht die Delegation hoffnungsvoll, aber gespannt wie ein Barbli über die Schwelle von der Mairie. Ja, du Schissbillele, alle
es dunkel, finster, stockfinster, schwarz, dunkel, schwarz, noch schwärzer wie der Tag davor. Plein d'espoir, il s'aventure sur le seuil de la mairie. Déception, noir dedans, noir dehors. Où donc est passée la lumière? Ils décidèrent d'aller se coucher. Am anderen Morgen kommt ein grosser Vagabond vorbei. Städtler, verzweifelt und total deprimiert, erzählen mir Misere. Und der Witz ist, merkt der Vagabond sofort, dass die nicht zu den Hellsten zählen. Und bringt ihn einer auf. Liebe Leute, überleihe doch. Das Licht kommt von der Sonne. Und die Sonne ist im Himmel. Im Himmel. Und der Himmel ist auch Bleu. der Oven. Und die Sonne strahlt von oben herab. Ihr müsst doch abdecken. Noch fällt das Licht direkt von der Sonne in der Mairie. Un vagabond passant par là suggère au malheureux Stettler Pour que la lumière pour que la lumière soit, Découvrons le toit. découvrons le toit. Subjugués, les Stettler promettent au vagabond: si ton conseil est bon, tu pourras rester tant que tu voudras à Stettler. Et l'aubergiste ajoute: tu auras table ouverte chez moi. Bringen weiter und Brombeersalat und ohne Humbenbier. Und noch ein Waschglasse. Sie denken es doch ab. Effektiv, es klappt. Sie können jetzt Ihre Strahlenhelmerie voll benutzen. Schreibereien nachholen, Stiere kassieren, Lose verstehen, Sitzungen halten, Gerichtsaffären lesen und so weiter. D'ailleurs, apropos Gerichtsaffaires, Pendant un temps, tout va bien. Le vagabond se la coule douce à l'auberge au bœuf qui daube et l'administration peut administrer. also, apropos Gerichtsaffaires. Am schönen Tag oder eher am Schäufle oben steckt der Schönmacher seiner Schwermütter ein halb von Schönheil in die Leberknäpfle ihr Lieblingsgericht. Sie schluckt sie gierig nach und stirbt. Ein Mord also. Die Sache geht vors Gericht und der Schönmacher wird zum Aufhängen verurteilt. Aufstand im ganzen Dorf. Mensch, Meier! Mensch, Meier! Aber was können wir denn jetzt machen? Wir haben aber einen Schuhmacher! Wenn wir den aufhängen, einer schon stecken, schirmen wir los. Ohne Schirmer, kein Schirm mehr. Und ohne Schuhe, wenn wir barfußig laufen. Und wer barfußig läuft, kriegt kalte Fies! Und wer kalte Füße hat, der verkehlt sich über die höchste Lungenentzündung. Hunderte von uns sind sterben oder noch Schlimmeres. Das wird aber jetzt doch zu dumm. 7 Tage wird im Ochse herumgepalavert. Und gerade im Moment, wie der Ochse wird 12. Bier fast anstecht, folgt endgültige Lesung. Städtel hat einer Schirmmacher, aber 2 Schneider. Also wird der Schneider kennt. Gümsal, schon bangt der Schneider am Strang. So ist Städtel immer große Unglück entkommen. Fait divers. À Stadel, le cordonnier Choumi a tué sa belle-mère. Jugement, il sera pendu. Scandale! Qui va faire nos chaussures? Jugement en appel. Comme à Stadel, il y a un cordonnier mais 2 tailleurs, c'est un tailleur qui sera pendu. Affaire suivante. Im Wirt sind 3 Pfund Schmolz verschwunden. Das ist schon wieder auf der Fresse Chihuahua gewesen. Qui a volé 3 livres de Saint-Doux chez l'aubergiste?
C'est certainement son chihuahua Horace. Cette fois, il en répondra devant le tribunal. Der Richter weht den Chihuahua auf. Pesée du chien. Genau 3 Pfund. 3 livres. Da haben wir schon die 3 Pfund Schmalz. Bah, les voilà, les 3 livres de Saint-Doux. Ja, und wo ist dann mein Chihuahua? Où est le chihuahua? Chihuahua. Wo ist der chihuahua? Chihuahua. Où est le chihuahua? Bobby, okay, komm her! Bis auf einen kleinen Zwischenfall läuft in Städtel alles wie geschmiert. Weil es den ganzen Sommer heiß und trocken ist, weil im Réchauffement climatique zahlen wir schon. Ist eine Mairie ohne Dach wieder kein Problem. Und unsere Strassenvagabund fühlt sich in dieser Zeit wie ein Hahn im Korb. Comme un coq dans le panier se sent le vagabond. Comme un coq dans le panier, mais ça ne va pas. Comme un coq en pâte. En pâté? Empâté toi-même. Toujours est-il que par un été sans pluie, à quoi bon un toit sur la mairie? Un soir de la fin août, devant quelques chopes de bière, ça discute sec au bœuf qui daube. Im Ochsenmarkt da! Si on rabote les planches du plancher, il va être glissant au centre. Si on ne le rabote pas, on s'écorche les pieds. Mais n'importe quoi, si on rabote le plancher, ce sera une vraie patinoire. Ne le rabotez pas, vous attraperez des écharpes. Oh. Et la discussion tourne en rond pendant des heures, jusqu'à ce que Schweini, le porcher, tranche. Il est juste que le plancher soit raboté. Mais pour qu'on n'y glisse pas, on le posera face rabotée en dessous. Hoe wilt me de diele poten? Rutscht mir aus, Hoe wilt me de niet? fängt mir Spräse. Also wird der Dänepote gekuppelt, aber die Kuppelzeit wird noch unten genabelt. Aber sogar der schönste Sommer hat eng. Gleich kommt der Herbst mit seinem Losreihen, Blitzschlosen und Donnerwetter. Und am schönen Tag macht der Gewitter einen Volltreffer. So richtiger Batschreihe voll direkt in Dachlosmairie auf der versammelten Gemeinderat. C'est l'automne, il pleut, le conseil municipal est mouillé. Trempé! Alle sind hochnass, sie springen schnell nüss, das Wasser quietscht in den Schuh und schwappelt der Rüst, bis sie endlich heim ins Trockene kommen. Sie schnattern, niesen, dringen und dringen. Hoppla, trocken ab ins Bett mit einer warmen Bettflasche. Le lendemain, la goutte au nez et des linges chauds autour du cou. Schnuddelnass und Brot im Hals. Il retourne chercher conseil auprès du vagabond. Mais à l'auberge du bœuf qui daube, nobody. Natürlich ist der Straßenvagabund spurlos verschwunden. Comme par hasard. Ohne Vordenker müssen sie sich halt noch ein paar Wochen mit ihrer Dachlosmairie abfinden. Aber noch am Reihe kommt der Schnee. Da sitzen sie wie Eisklitz, eng gemurmelt mit Zippelskappen, 2 Paar Chaussetten, Gaschnee, Thermolatie, lange gestrickte wollene Engerhosen und Ceinture wie Dr. Gibaud. Warum ist das im Winter so kalt? Les chaises furent fort dépourvues quand la bise fut venue. Et diantre, pourquoi fait-il si froid en hiver? Ich weiß es. Das Kalte kommt von der Eva, wie den ganzen Winter durch auf Hochtüren brennen. Der Beweis im Sommer, wenn die Eva uns sind, ist direkt wärmer. Le froid vient des poêles que l'on allume en hiver. La preuve, en été, quand les poêles sont éteints, il fait tout de suite plus chaud. Wie 20 cm Pulverschnee auf dem Gemeinderatstisch. Le chant municipal, avec leur réserve de sel et le geste auguste du semeur. Es wächst. Ça pousse. Es Au bout de wächst. quelques semaines, le champ devient vert. Es wächst. Was? Es wächst.
Hey, Doris, das Wachs! Ich hör's wachsen dir. Jetzt heißt's aufgepasst. So scharf blau wie sie Pirat wacht eingeschaltet. Zwei Bauern, eine kantonierte Police und ein Service Civic stehen da und nachposten, als ja nichts passiert. Trotz der scharfen Sicherheitsmaßnahmen hüpft der Maschine Maria eine ganze Hackgeise mit dem Falter und vertrippelte zart frisch grün Aufwachs. Malgré tous les panneaux d'interdiction et la brigade spéciale de surveillance, voilà qu'un beau matin, les chèvres du voisinage folâtrent allègrement dans le champ de jeunes pousses. Misère! Jean-Baptiste, l'un des gardes champêtres, se saisit d'un bâton et s'élance dans le champ pour chasser les chèvres. Halt, Jean-Baptiste, bist du mal schugen? Geh, du wird unter das Salzfeld noch mehr verdappen. Le malheureux, il allait piétiner encore davantage le précieux champ de sel. Mais l'instituteur a la solution. Ich weiß, wie man's machen. Jean-Baptiste, du stellst dich auf ein Brett. 4 starke Männer leben für dich und tragen dich ins Fall. Noch brüchst du kein Füß aufs Gras zu stellen. Und so ward's gemacht. Und so hat unsere Held, der Jean-Baptiste, das Lumpenvieh im Fall gebracht, ohne einer Holme Salzgras zu parieren. Et Jean-Baptiste chasse les chèvres sans toucher à l'herbacelle du champ. Et Jean-Baptiste chasse les chèvres sans toucher à l'herbacelle du champ. Et Jean-Baptiste chasse les chèvres sans toucher à l'herbacelle du champ. Et Jean-Baptiste Eine Woche später, als hätte sie geblöd, springen ein paar freche Junge, trotz strengem Verbot, durchs Salzwald. Ui, ei! Sie sind schneller drüssen wie drinnen. Ihre blutigen Beine sind rot wie Grabs und brennen wie Wiedich. Es bist schon! Des gamins pénètrent dans le champ, ils en ressortent aussitôt en hurlant et les mollets en feu. Schwinessep, avec son œil d'expert multicarte, déclare: Wenn's bist, ist salzseitig. Es ist Zeit zum Ernten! Si ça pique, c'est que le sel est mûr, il est temps de récolter. Toutes les forces vives de Stettel s'empressent vers le champ pour arracher les précieuses betteraves salinières. Kühe im Wald, Jodlers und Hübse, Waden brennen, die Arme sind voll Blut, Tänge schwillen, Tränen laufen den Bogen ab. Ui. À peine la récolte commencée, ils se précipitent chez eux pour calmer les insupportables brûlures et démangeaisons de leurs bras et jambes. Sie springen heim, hängen der Rissel, reissen eine bis auf den Boden, kratzen sich die Waden und jammern. Salz ist der Schaf! Wie denn für meine Brunst machen? Der Salz ist unbrüchbar. Crepe pour nous! Le sel est trop salé. Oh, der Salz ist so gesalzen. Der Salz ist so gesalzen. Und so macht Städtel eine Zeit lang ein Regime sans sel. In der Nordvogesen gibt es Zellenmulz, viel Bären im Wald, viel Wölfe unter dem Bett, aber komischerweise keine Katzen. Auch nicht in Städten. Souvenez-vous, les hommes de Stettel ont parcouru le monde entier. Ils y ont vu lions, tigres, guépards, cougars, pumas, panthères, noirs et roses. Mais ils n'ont jamais vu de chat. Pas un chat, Stettel. Il n'y a pas de chat. Mais des souris. Oui, des souris. Also Bahn frei für die Mies. Keller, Bein, Speicher, Kost, Küche, Kleiderschrank, Gartenmanger, Mehlkiste,
beim Bett, beim Netzer, beim Nebischen, beim Pfarrer, beim Ochsen, überall wusselt's. Seht da, gerade wie's mit was schlägt, kommt der Fremder in den Ochsen. Auf seiner linken Schulter ein prächtiger schwarzer Kater. Mies, wie noch nie Katz gesehen hat, mumpflige Mädchen widersch. Un jour, Kurz darauf fahren schon 2 Dutzend Mieskadaver auf dem Boden herum. un jour arrive à l'auberge du bœuf qui daube un étranger avec un chat. Les souris, pas avertis, boulotte, tranquillou, et une demi-heure après, leur cadavre jonche le sol. Der Wirt und der ganze Stammtisch sind baff. Was ist das jetzt für ein Stück Fee? Hast du gesehen, wie der den Mies geschlägert hat? Ah, das geht schneller wie mit unserer rüdischen Müsfalle. C'est quoi ce bestiau? Ah, c'est drôlement pratique. So müssen wir eins haben. Was ist denn das für ein Stück Fee? Was kostet denn so etwas? Das ist ein Müshund und das ist etwas Rares. Und unter uns gesagt, es ist arisch rar. Das ist Rachsam. Was kostet denn so ein Müshund? So ein Müshund ist halt nicht geschenkt. Der zum Beispiel kostet 100 Tülle. Hochtax. Épaté par les performances meurtrières de l'animal, les Stettler veulent connaître son nom. C'est un chien souricier et son prix, 100 boules. Hors taxe. Gemein, müssen unbedingt so einen Müshund kaufen, fürs Wohl von allen. Sie springen schnell zum Meer, der ist d'accord. Sie rennen schnell zurück zum Fremden, vor lauter Angst, der stellt den Preis auf. Der Fremde kassiert seine 100 Tülle und springt schnell fort. Vor lauter Angst, bogen von Städten kennt sich das andere Schimmerleien. Effektiv, ein Städtler rennt dem nach und ruft: Was frisst denn der Müshund? Jede Menge Riesen, hat auch gar Fisch. Jeder Mensch frisst der auch gern viel. Gar doch dran! Wir alle Menschen fressen gern! Il décide d'acquérir l'animal. Sitôt la vente conclue, l'étranger se carapate, mais se fait rattraper aux portes du bourg. Monsieur, que mange le chien souricier? Des croquettes et des harengs. Croque les bêtes et mange. Il croque les bêtes et mange les gens! Ganz städtlich entsetzt. Wenn er kein Mies mehr hat. Noch was doch viel! Und wenn er kein Fee mehr hat, Noch was doch uns! und wir werden doch nicht was machen! Quand le chien souricier aura liquidé les souris, que se passera-t-il? L'étranger l'a dit. Il s'attaquera aux bêtes, puis aux gens. Où se cache ce monstre? Et de Berry! Sofort holen der Schlappenflieger und der Schneider, wie zu den Topfstern zählen, der Flaubert und stürzen sich in die Medien. Sie rennen im ganzen Gebäude bis auf den Speicher, in Müshund nach. Alles wird Katz, sie doppeln nicht. Impossible d'attraper ce satané chien souricier. Man muss wie mit dem Fuchs verhauen ihn. Gut geredet. Denn was wird am meisten schaden? Ob Mary oder uns? On décide d'enfumer le chien souricier comme un renard dans son terrier. Car qu'est-ce qui est le plus important? La mairie ou les habitants? Und so zünden sie die Mairie an. Esipo met le feu à la mairie. Wie es der Katz zu heiß wird, klettert sie aufs Dach. Wie der Dachstuhl anfängt zu flackern, springt sie aufs Nachbarsdach. Pressé par les flammes, le chat saute du toit de la mairie sur un toit voisin. Il se nettoie tranquillement sa moustache. Der Müshund überredet sich und schnürt sich. Hänselt uns! Das Wasser läuft ihm schon in Müll zusammen!
Der will uns fraßen. Ohne zu zucken, zieht es das Nachbarshaus an. Der Kater hüpft von Dach zu Dach. Die Städtler in ihrer Todesangst stecken ein Haus nach dem anderen an. Am Mitternacht steht ganz Städtel in Flammen. Le chat saute d'un toit sur l'autre. Ils allument une maison après l'autre. Le lendemain, Stettel est en cendres. Tout a brûlé, sauf le chat. Am anderen Morgen ist alles ratzekahl abgebrannt. Und die Katz ist durch den Raps. Der Sibo, der Punkchef, setzt sein Leben aufs Spiel für das letzte Fass Bier aus der Trimmer vom Ochsenkeller zu reissen. Die Städtler versammeln sich um das gerettete Fass und freuen sich in ihrem Unglück, dass sie nicht gefressen sind worden von dem Müshund. La seule consolation des Stettlers sinistrés, en plus du dernier fût de bière sauvé par Zippo au péril de sa vie, est de n'avoir pas été dévoré. Et maintenant, on y est. Mit meiner Familie ziehen wir nach Osten. Der ist erster da. Ich fahr nach Westen, dort wird später Nacht. Wir wandern in den Norden. Dort scheint die Sonne sogar am Mitternacht. Meine Frau und ich machen Rheumatismus, wir gehen uns Sonne in den Süden. Les Stettlers décidèrent d'émigrer dans toutes les directions. Un à un, ils prennent le chemin de l'exil. Du musst nicht söschen. Ich finde Städtel auf keiner Karte mehr. Städtel existiert nicht mehr. Und Städtler auch nicht mehr. C'est ainsi que Stettel a été rayé de la carte et que les Stettlers ont disparu. Quoique, Kinder. Von den Kindern. Von den Kindern, von den Kindern, von den Kindern, von den Kindern. Stop, stop. Les Stettlers et leurs bêtises se dispersèrent. Ils crurent, ils croissèrent, en tout cas ils se multiplièrent. Die Städtler und ihre Dummheit haben sie in der ganzen Welt verbreitet und vermehrt. Und Es saufen uns noch darum. So la Walla, jetzt ist fertig, wir sagen euch vielmals merci. Au revoir, Kanishi, bye, wir sagen euch bye bye. So la Walla, c'est fini, on vous dit 1000 fois merci. La bêtise, elle est